Justin, was sagst du? Cool? Hey, das ist ja gefährlich, das ist gefährlich. Nochmal. Das sind ja Profi-Schätze, weißt du, die können sowas. Ja. Gut aus, ne? Geht richtig gut, ne? Hammer. Aber Oh, voll was reingeholt. das ist so gefallen, ne? Gut gemacht. Aber, oh, ey, da war Vorsicht, vorsichtig. Der fährt
mit dem Motorrad. Immer macht sie nicht mehr weiter. Autsch, autsch. Noch einmal? Oh. Das war noch knapp. Das hat mir gefallen. Wie hat sie das gemacht? Was ist der Applaus? Ja, Jetzt war jetzt war sie Wenn sie das weitermacht, dann kann sie es nicht mehr lernen. Dann Gonna be you.